Dieser VW Polo ist hier zum Verkauf angeboten. Fünf Personen haben in dem blauen Fünftürer Platz. Der Kilometerstand des Fahrzeugs liegt bei weniger als 106.000 Kilometern. Die Erstanmeldung war Anfang 2012. Der Kleinwagen bietet zahlreiche Ausstellungsdetails wie elektrische Fensterheber, Partikelfilter, Freisprecheinrichtung, Tagfahrlicht, ABS und noch vieles mehr. Das Automatikgetrieben des Diesel überträgt eine Leistung von 90 PS. Der angegebene Verbrauch liegt bei 4,3 Litern pro 100 Kilometer. Kontaktieren Sie uns. Wir beantworten gerne Ihre Fragen.